Das Partnerlied kennt hier wohl fast jeder gehört oder gar geliebt wird es aber hier nicht. Immerhin haben wir doch jetzt die ultimative Schwabenhymne, gesungen von der schwäbischen Rockband Rock und Rollinger. Ja, und mit diesem Lied wollen die Rockikonen aus Dornstadt, Dr. Horst Rock und Manfred Rollinger, der Welt beweisen, dass die Schwaben nicht nur die besten Autos und Häusle bauen, nein, sie machen auch noch richtig gute Musik. Schwaberland, du bist mein Heimat, auf der ganzen Welt bekannt, weil mir schaffet wir die Blöde und nimmt alles selbst in die Hand. Auf der Reib sind unsere Berge und der Bodensee ist Meer. Wenn ich durch mein Ländle wandle, dann brauche ich überhaupt nichts mehr. So bist du, so bist bloß du, mein Schwaberland. Mein Name ist Manfred Rollinger, ich bin Landwirt und Rocksänger. Ja, und mein Name ist Dr. Horst Rock und ich bin Produzent von Rock und Rollinger und außerdem Seitenhexer. Und Kaffeekocher. Mit ihrer Schwabenhymne singen sich diese beiden derzeit in die Herzen der Schwaben. Zumindest in die, die über sich schmunzeln können. Handgemachte Musik aus dem Ländle. Daher wird diese auch präsentiert von Dr. Horst Rock und Manfred Rollinger. Die Figuren sollen ja Leute von der Alp sein. Also Manfred Rollinger ist ja ein Landwirt von der Alp und er singt Schwäbisch. Und deswegen muss der auch so aussehen, wenn er Schwäbisch singt. Und das Rustikale ist halt, wenn er da mit seiner Mischgabel rumhampelt auf der Bühne und mit seinem Hut und mit Brille, dann hat das Ganze einfach einen ganz artigen Touch. Die beiden Figuren nutzen Andi und Tommy, wie die beiden im richtigen Leben heißen, um ihre Musik leichter zu transportieren. Ich kann in eine Rolle reinschlüpfen, kann jemand spielen, muss mich jetzt nicht selber quasi bloßstellen. Weil als Figuren, Horst Rock und Dr. Horst Rock und Manfred Rollinger, können wir im Prinzip jedes Tabuthema oder jedes Thema, auch von den Songs her, ganz spielerisch rüberbringen. Und die Leute, die haben auch einfach so einen Effekt drin, dass das Ganze einfach ein bisschen komisch rüberkommt. Angefangen hat alles eher zufällig. Die beiden schreiben die Schwabenhymne. Ein Freund hört das Lied und schickt es einem Radiosender. Daraufhin wird es gespielt und immer wieder gewünscht. Ja, und so kommen die beiden ins Musikgeschäft. Auch wenn Rock und Rollinger anfangs nie mit so einem Erfolg gerechnet haben, jetzt setzen sie sich doch ein ziemlich hohes Ziel. Unser Plan ist, Deutschland mit Schwabenrock zu überflügeln, zu über... Wie sagt man denn über... Wir wollen den Schwabenrock salonfähig machen. Wie sagt man denn über... Erobern. Übererobern. Na gut, übertreiben wollen wir mal nicht. Fest steht jedenfalls, die beiden bringen unser Ländle musikalisch ins Gespräch. Live zu sehen sind Dr. Horst Rock und Manfred Rollinger übrigens am Donnerstag gegen 21 Uhr auf dem Obstwiesenfestival in Dornstadt. Spaß!